Felicitas Woll, 42, schwebt auf Wolke 7 Im April des vergangenen Jahres machten die Schauspielerin und Benjamin Pilko, 42, ihre Beziehung öffentlich. Bereits seit 2018 sind die Berlin-Berlin-Darstellerin und der ehemalige Let's Dance-Kandidat sogar Eltern einer Tochter. Im Frühjahr dieses Jahres feierte das Paar dann sein Red Carpet-Debüt. Dass sie noch immer total verliebt sind, bewies Felicitas nun mit einer rührenden Liebeserklärung im Netz. Du, ich, passt, komm Benjamin, lass uns die Sachen packen, wir fahren ans Meer. Die Welt ist ein unruhiger Planet, aber du bist mein Zuhause, schwärmte die 42-Jährige auf Instagram. Zu ihrer Liebeserklärung teilte die Schauspielerin einen süßen Schnappschuss von sich und ihrem Liebsten. Auf diesem blickt das Paar zufrieden in die Kamera, während es miteinander kuschelt. Nur selten gewährt Felicitas ihren Fans Einblicke in ihre Beziehung mit dem 42-Jährigen. Lediglich ein weiteres Pärchenbild ist auf dem Social-Media-Account der Herzog-Park-Darstellerin zu finden. Dieses veröffentlichte die zweifache Mutter wenige Wochen nach der Bestätigung ihrer Beziehung zu Benjamin. Amin. Das war's für ein paar Sachen. Untertitelung. BR 2018